Am Mittwoch bleibt der Himmel von Köln bis Hamburg in milder Luft meist Wolken verhangen. Gelegentlich fällt auch etwas Regen. Von München bis Berlin zeigt sich die Sonne hingegen häufiger. Am Alpenrand wird es sogar richtig schön. Das Thermometer zeigt Höchstwerte zwischen 3 Grad an der Ostsee und bis zu 10 Grad am Oberrhein an. Am Donnerstag ändert sich am eher ruhigen Januarwetter nicht viel. Die Sonne hat es gegen dichte Wolken, allerdings auch im Südosten schwer. Teils ist dort auch ein wenig Schneeregen möglich. Im Norden trübt teils dichter Nebel die Stimmung. Die Spitzenwerte reichen von 2 Grad am Alpenrand bis zu 9 Grad rund um Karlsruhe. Auch am Wochenende zeigt sich der Januar von seiner eher zahnen Seite. Meist bleibt der Himmel zwar grau, Regen fällt wenn überhaupt aber nur wenig. Im Südosten sind auch ein paar nasse Flocken mit dabei. Einem eher kalten Nordosten mit Höchstwerten um den Gefrierpunkt steht dabei ein milderer Südwesten gegenüber.